Der, der weiß, was Liebe ist, der hat ein Geheimnis tief in sich, in seinem Herzen. Und niemand kann es ihm nehmen. Liebe kommt und geht. Wenn die Liebe winkt, folge ihr. Sind ihre Wege auch schwer und steil. Und wenn ihre Flügel dich umhüllen, gib dich ihr hin. Auch wenn das unter Gefieder versteckte Schwert dich verwunden kann. Und wenn sie zu dir spricht, glaube an sie. Auch wenn ihre Stimme deine Träume zerschmettern kann, so wie der Nordwind den Garten verwüstet. Denn so wie die Liebe dich stärkt, so schwächt sie dich. So wie sie emporsteigt zu deinen Höhen und die zartesten Zweige liebkost, die in der Sonne zittern, steigt sie hinab zu deinen Wurzeln und erschüttert sie in ihrer Erdgebundenheit. Dies wird die Liebe mit dir machen, damit du Geheimnisse deines Herzens kennenlernst. Und in diesem Wissen ein Teil vom Herzen des Lebens wirst. Aber wenn du in deiner Angst nur die Ruhe und die Lust der Liebe suchst, dann ist es besser für dich, die Nacktheit zu bedecken und vom Dreschboden der Liebe zu gehen. In die Welt ohne Jahreszeiten, wo du lachen wirst, aber nicht dein ganzes Lachen und weinen. Aber nicht all deine Tränen. Liebe gibt nichts als sich selbst und nimmt nichts als von sich selbst. Liebe besitzt nicht und lässt sich auch nicht besitzen. Denn Liebe genügt der Liebe. Und glaube nicht, du kannst den Lauf der Liebe lenken. Denn die Liebe, wenn sie dich für würdig hält, lenkt deinen Lauf. Aber wenn du liebst und Wünsche haben musst, sollst du es dir wünschen, zu schmelzen wie ein plätschernder Bach zu sein, der seine Melodie in der Nacht singt. Den Schmerz allzu vieler Zärtlichkeit zu kennen. Vom eigenen Verstehen der Liebe verwundet zu sein und willig und freudig zu leiden. Bei der Morgenröte mit beflügeltem Herzen zu erwachen und für einen weiteren Tag des Lebens Dank zu sagen. Zur Mittagszeit zu ruhen und über die Verzückung der Liebe nachzusinnen. Am Abend mit Dankbarkeit heimzukehren und dann einzuschlafen mit einem Gedanken für den Geliebten im Herzen und einem Lobgesang auf den Lippen. Der weiß, was Liebe ist, der hat ein Geheimnis tief in sich.